Tja, weißt du was? Ich werde heute bumsen, Finschwixer. Und das wird eine richtig gute Sache. Ich werde sagen, gefällt dir das Baby? Und dann wird sie sagen, mach es, du geiler Hengst, zeig's mir. Lutsch an meinen Nippeln, als wenn du eine Kuh melden würdest. Bist du schon lange hier? Oh, Scheiße. Oh, Scheiße.